Weiter so im Rosenloh. Fruchtbarer Boden ist endlich. Jedenfalls fahren wir heute zu einer Demonstration der Weilheimer Landwirte. Eine Runde Heimatkunde. Mein Name ist Martin Schmid und ich nehme dich mit auf eine Tour. Zurück zur Langsamkeit und vorwärts zu sich selbst. Fruchtbarer Boden ist endlich und deshalb unendlich kostbar. Wir brauchen ihn, wie die Luft zum Atmen, um nicht den Boden unter den Füßen zu verlieren. In Weilheim unter Teck sollen 30 Hektar Ackerland vernichtet werden. Ausgerechnet in Weilheim, der Perle des Albvorlandes. Ein Großinvestor will sich dort ansiedeln und beansprucht wertvolles Ackerland. Die Gemeinderäte haben Dollarzeichen in den Augen und versprechen das große Geld in Form von Gewerbesteuer. Leider verstehen sie nicht, dass von den Einnahmen aus der Gewerbesteuer aufgrund des kommunalen Finanzausgleichs fast nichts übrig bleiben wird für die Gemeinde. Klar, kommunaler Finanzausgleich ist kompliziert. Da muss man sich einarbeiten. Aber wer das nicht tut oder nicht verstanden hat, steuert die Gemeinde quasi im Blindflug. Und genau das scheint in Weilheim der Fall zu sein. Das Verfahren begann schon vor Jahren und verlief dank dem Pandemiegedöns lange unter der Grasnarbe. Jedenfalls fahren wir heute zu einer Demonstration der Weilheimer Landwirte. Sie versuchen in einem letzten Aufbäumen das Blatt zu wenden gegen die Vernichtung besten Ackerlandes, gegen die Entstellung des Albvorlandes. 3 Tage vor der Abstimmung noch das Ruder herumzureißen, das wird schwer. Unsere Landwirte erkennen die Wahrheit gegenüber der Schöpfung und gegen den Ausverkauf des Albvorlandes. Die Gemeinde hingegen erliegt der Illusion des großen Geldes und verspricht den Wählern neben einer Umgehungsstraße eine verkehrsberuhigte Altstadt, menschengerechtes Wohnen, moderne Infrastruktur und Kindergärten mit goldenen Wasserhähnen. Sie haben nicht begriffen, was davon abhängt. Sie haben nicht begriffen, dass die fetteste Braut nicht immer die beste ist. Sie haben Geld im Sinn,
und verkaufen dafür ihr Leben. Und das zukünftiger Generationen. Hey Leute, das geht doch nicht! Und uns versprechen sie nur Gutes. Klar, an anderer Stelle vernichten wir das Zehnfache. Ich verweise gerne auf meinen Film zur B10. Abonnenten kennen den natürlich. Den anderen lege ich gerne ein Abo ans Herz, damit ihr nicht immer im Dunkeln bleibt. Also Daumen hoch und lasst ein Abo da. Es kostet nichts und ist nicht umsonst. Ja, das ist hausgemacht und die demontieren sich selber. Die Frage ist, wo fangen wir an und wo enden wir? Und wo ist jetzt die gute Nachricht? Schließlich hat der Letzte schon gemerkt, dass wir nicht unseren fruchtbaren Boden, unsere Lebensgrundlage unter endlosem Autoasphalt begraben dürfen. Die gute Nachricht ist, es liegt an uns. Wir haben es in der Hand. Wir können selbst die Augen öffnen. Und wir haben das Gefühl für unsere Landschaft, unsere Natur, unser schönes Albvorland. Wir können den bornierten Weiter-so-Politikern eine Absage erteilen, um nicht blind ins Verderben geführt zu werden, um nicht blind den Boden unter den Füßen zu verlieren. Die Wahl ist vorbei, alles ist geschehen. 70% waren für die Vernichtung, 30% dagegen. Das ist bitter für die Landwirte, bitter fürs Albvorland. Aber das ist Demokratie. Ja, jetzt haben wir vorne links. Das ist Demokratie. Aber das ist doch Veränderung braucht Zeit. Lügen kommen ans Licht. Wäre doch jammer schade. Und wir können der Gemeinde nur Glück wünschen, um nicht in wenigen Jahren vor dem Bankrott zu stehen. Weil man heute verschenkt hat, was morgen unbezahlbar ist. Weil man heute verschenkt hat, was morgen unbezahlbar ist. Danke, dass ihr dabei wart. Daumen hoch und lasst ein Abo da. Tschüss, bis zum nächsten Mal.